Nice to meet you, Brother Langston. Is that right? Yes, Langton. Yeah, Langton. Yes. Also ich habe Bruder Langton begrüßt. Where do you come from? Zimbabwe. Er kommt aus Zimbabwe. Yeah. Can you tell us a little bit about your life? We're meeting here now in Jerusalem. Also wir treffen uns hier in Jerusalem und ich habe ihn gefragt, ob er uns etwas über sein Leben erzählen kann. My life, I come from Zimbabwe. Ich komme, wie gesagt, aus Zimbabwe. I am married with three children, 2 girls, 1 boy. Aha, ich bin verheiratet, habe 2 Mädchen und einen Jungen. I come from a very difficult background. Ich komme aus einem sehr, sehr schwierigen familiären Hintergrund. My mother was divorced when I was 3 months old. Meine Mutter ließ sich scheiden, als ich 3 Monate alt war. I never saw my father until I was 25 years old. Und ich habe meinen Vater noch nie gesehen. Erst als ich 25 Jahre alt war, sah ich ihn. So I grew up with a lot of bitterness Ich bin mit ganz viel Bitterkeit aufgewachsen and hatred. und Hass war in meinem Herzen. My mother was a witch doctor. Ui, meine Mutter war eine Zauberin, So it was, ein Zauberdoktor, aber eine Frau. yeah, we were involved in worshiping Witchcraft. ancestors. Ja. So Und Ahnenkult, also so richtige Hexenkult oder Zauberkult, die Mutter. Oh no! so it was a very difficult family to come, to live in the family. Ja, deshalb war das ganz, ganz schwer, in dieser Familie zu leben. But I finished my school and I started working. Ich habe meine Schule beendet und dann angefangen zu arbeiten. And then I had 2 girls in my hospital. I was working in the hospital, and they started talking to me that Jesus loves you. Und da waren dann 2 Mädchen im Krankenhaus. Ich habe da gearbeitet und eine Ausbildung gemacht und die haben zu mir gesagt, Jesus liebt dich. And I hated those words. I didn't like it. Und ich habe diese Worte gehasst. Ich mochte diese Worte nicht. But there was something about these girls that were telling me, Jesus loves you. Aber da war etwas an den beiden Mädchen, was mir ausgedrückt hat, das stimmt wirklich, Jesus liebt mich. I saw the difference between them and my girlfriends. Ich habe einen deutlichen Unterschied gesehen zwischen ihnen und meinen anderen Freundinnen. And they were praying for me. Und sie haben für mich gebetet. By that time, I was very hard-hearted. Aber in dieser Zeit hatte ich ein sehr hartes Herz. I was a karate champion. Ich war ein Karatemeister, also wahrscheinlich hat er ziemlich... did you win competitions? Yes, I was the champion for Zambia. Also er war quasi der Meister von Zambia in Karate. So, it was like I didn't need anybody. Es war für mich so, ich brauche überhaupt niemand. But inside my heart, it was empty. Aber mein Herz war ganz leer. And I knew it. Und das wusste ich ganz I needed genau. something. Ich brauchte etwas. But then these girls, they were praying for me. Als diese Mädchen anfingen, für mich zu beten. And in 1980, I gave my life to the Lord. Und 1980 habe ich mein Leben Jesus gegeben. And that was Was that a fight? It was, I had to give in. And Yeah. I said, I want God now. Ich musste wirklich mich aufgeben und wirklich mich entscheiden, jetzt will ich mit Gott leben. And that was at the beginning of a turnaround for me and my family. Und das war ein Beginn, ein Wendepunkt für mich und meine Familie. I started praying for my family. Ich habe angefangen, für meine Familie zu beten. After 4 years, my mother became a Christian. 4 years ago or 4 After- years later? Later. Aha. Und 4 Jahre später ist meine Mutter zum Glauben an Jesus Christus gekommen. What a miracle, was für ein Wunder. We took 5 hours praying for my mother to be delivered.
Und wir mussten 5 Stunden lang beten, bis meine Mutter frei wurde von den Mächten, from demons. From demons. Also 5 Stunden haben wir gebetet, dass sie frei wird von den Dämonen. The most violent demons she had. Sie hatte totale gewalttätige Geister in sich. But Jesus set her free. Aber Jesus hat sie frei gemacht. And my brothers, my sisters, they all started coming to Jesus. Sehr wunderbar. Also seine Brüder, seine Schwestern, alle sind zum Glauben an Jesus gekommen. So my family has been turned around because of Jesus. Meine ganze Familie hat sich total verändert durch Jesus. And sometimes I used to sit down and just cry up to now to think that God has done something good for our family. Und manchmal setze ich mich einfach hin und weine, also vor Freude, weil Gott so viel Gutes getan hat für unsere Familie. And I was a lecturer at the University of Zimbabwe and also in South Africa. Ja, er war in der Universität als Professor. Er hat dort gelehrt. In which country? Zimbabwe And South Africa. Und in Südafrika. And in 1996 I stopped my job to work for God. Und 1996 habe ich alles aufgegeben, um für Gott zu arbeiten. Because there is so much for me, what God has done for me, I can't tell. It's so much that I have to do something for God. Ja, ich habe gedacht, Gott hat so viel an mir getan. Also jetzt möchte ich auch ihm mit meinem ganzen Leben dienen. And That's wonderful. We are seeing people in Yeah. Africa, Yes. coming to God in a very big way. Ja, wir sehen, dass ganz viele Menschen in Afrika zum Glauben an Gott und Jesus kommen. There is nothing too difficult with God. Da gibt es nichts, was zu schwer wäre für Gott. The Bible says if we call on Him, He's going to answer and we are going to be saved. Ja. Und die Bibel sagt, wenn wir seinen Namen anrufen, dann werden wir eine Antwort von Gott bekommen und wir werden auch gerettet werden. So when we talk about Jesus in Africa, Wenn wir über Jesus in Afrika sprechen, we know His power. dann kennen wir auch seine Kraft, Because some of us were bound by very powerful demons. weil viele von uns von richtig starken Dämonen gebunden waren. But the Bible says there is nothing too difficult for God. Aber die Bibel sagt, da ist nichts zu schwer für Gott. There is nobody right now who is bound by spirit that cannot be set free. Da gibt es niemanden, der durch einen bösen Geist gebunden ist, der nicht im Namen Jesu befreit werden kann, wenn er möchte. He has to want it. Yes. Yeah. The willingness must be there. Right. Der Wunsch muss da sein. And all of us know that there is a place in our hearts that is empty. Until God comes into that place, we will never be happy. Ja, also wir wissen, dass in jedem von uns ein Vakuum im Herzen ist, eine Leere. Und die wird nur gefüllt, wenn man an Jesus glaubt. That's right. And it is exciting to see that Africa, which was called the dark continent, is no longer a dark continent now. Ist es nicht wunderbar, dass Afrika, der ein finsterer Kontinent genannt wurde, jetzt nicht mehr finster ist? Because now we have seen the great light, Jesus Christ is shining in Africa. Aber jetzt haben wir gesehen, das Licht, das wunderbare Licht Jesus Christus, und sein Licht leuchtet in Afrika. And It's wonderful. we are seeing great things in Africa that we are excited. We want to tell other people about Yeah. what God is doing in Africa. Ja. Also Gott tut so viel in Afrika, dass wir anderen Menschen das mitteilen möchten, was er in unserem Land tut. We are seeing even presidents giving their life to the Lord. We are now have got 4 presidents who are born again. Wir sehen sogar, dass Präsidenten zum Glauben an Jesus Christus kommen und wiedergeboren werden durch den Glauben an Jesus. Vier Präsidenten. Yes. In Zambia In Sambia, and in Nigeria. in Nigeria. He's born again. He even wrote Ja, a book on prayer. wonderful. Aha.
and then in Benin in Benin and Uganda. und Uganda. Gläubige Präsidenten, die Jesus ihr Leben gaben, ihr Leben in Ordnung brachten. Das ist wunderbar. That's wonderful. Yeah, and this is helping our nations Das hilft unserer Nation. so that we can get rid of corruption, Deshalb geht auch die Korruption weg, idolatry, Götzenanbetung and other things. und auch andere Dinge. So we are seeing God moving in a very special way in Africa. So sehen wir, dass Gott ganz stark wirkt in einer ganz besonderen Art und Weise in Afrika. That's wonderful. Yeah. Do you see also Muslims come to the knowledge of Jesus? Yes. Ich habe ihn gefragt, ob auch Moslems zum Glauben an Jesus kommen. Oh yes. In fact, in Durban, In Deben, it is the biggest concentration of Indians in Durban, and in Durban. yes, most of them are coming to the knowledge of Jesus Christ. I have never seen so many Muslims and Hindus, who were Hindus and coming to Jesus Christ like I saw in Durban, in Durban, in South Africa. in Südafrika, sehen wir, dass ganz viele Moslems zum Glauben an Jesus kommen und auch Hindus ihr Leben Jesus Christus übergeben. You know, the Muslims say that, the Quran is the last revelation. And what do you say then? You see, Jesus Christ says, I am the way, the truth, and the light, and no one comes to the Father but through me. Dann sagt er, in der Bibel steht, Jesus Christus ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zu Gott, nur durch Jesus Christus. I thought that I can go to God through my ancestors, Ich habe gedacht, ich kann durch meine Vorfahren zu Gott kommen, but we never had any peace and happiness. aber ich hatte nie Freude und Glück. Keine Freude im Herzen und kein Glücksgefühl. So many people think that they can go to God through these ways. We will never get the satisfaction that you get from Jesus. Und die Menschen, die versuchen, auf andere Art zu Gott zu kommen, die kriegen nie diese innere Zufriedenheit, diese innere totale Erfüllung. Das geht nur durch Jesus Christus. Yes, he is alive, right? Yes, he is alive, and Yeah. that's the difference. It's the difference between all these other gods. Our ancestors are dead, they will Yes. never come back. Right. And some of these people are dead, they will never come back. Right. And why should we worship the dead rather than worship somebody who is alive? And Jesus Christ is alive, seated on the right hand of the Father with all power in heaven. And this is why his power, you can see it. We are seeing people getting healed. We are seeing people getting delivered through the power of Jesus Christ. Yeah. And Wonderful. that's the only thing. He is alive. He can show you. Yeah. We are seeing miracles happening because of Jesus. So one has to try him. You have to go for him. And when you open your heart, he will come into your life and change your life. Right. I didn't know about the Bible. Yes. I didn't know about all these Yeah, things. yeah. But when I had received him, something in my happened. It was like a big blanket fell out of me, and I was free. Yes. Now I try to remember. Okay, sorry. Er sagt, dass wir doch nicht jemand anbeten können, der gestorben ist. Also die haben ja die Vorfahren angebetet, die sind ja tot. Und auch alle anderen Religionsstifter sind tot. Aber Jesus Christus lebt. Und wenn wir uns an Jesus Christus wenden, dann werden wir Gottes Kind, und Jesus Christus ist an der rechten Seite vom Thron Gottes sitzt Jesus Christus, und wir sehen seine Kraft bei uns. Wir sehen, wenn wir im Namen von Jesus Christus beten, dass Menschen geheilt werden, dass Menschen befreit werden. Und wenn man über andere Wege zu Gott kommen will, dann bekommt man keine Erfüllung, weil das sind alles Menschen, die gestorben sind, auch Propheten, die gestorben sind. Aber Jesus ist Gottes Sohn und er ist zu Rechten des Vaters. Und wenn wir an ihn glauben, spüren wir seine Liebe und er heilt uns, er befreit uns, er gibt uns richtigen Glücksgefühl und Frieden. Yes. Yeah,
So try to remember. Thank you. Yes, Sorry. yes, no, it's fine. It was very good. It was in the flow. Yeah, so one of the things that we are encouraging people now Was wir jetzt gerade die Menschen ermutigen, is that let us run with our lives to God. wir sollen mit unserem Leben zu Gott hin rennen. How many years are you going to live without God? Wie viele Jahre willst du noch ohne Gott leben? I spent 25 years without God. Ich habe 25 Jahre lang ohne Gott gelebt. It was the most miserable time. Das war die schrecklichste Zeit meines Lebens. But now Aber jetzt, I am happy. ich bin so If I glücklich, die today, wenn ich heute noch I sterben know that würde, I'm going to meet Jesus. dann weiß ich ganz genau, dass ich Jesus treffen werde. We haven't got a lot of time here on earth, Wir haben nicht so lange Zeit hier auf der Erde. and it is good to prepare for Es ist ourselves. gut, dass man vorbereitet ist auf die Ewigkeit. So our preparation is by giving our lives to God, the Father, Unsere Vorbereitung ist, indem wir unser Leben Gott, dem Vater, through geben. Jesus Christ. Durch Jesus Christus. So this is one of the things that we encourage even people to start bringing their lives. You see, the good thing, He is in my heart. Das Gute ist, Jesus ist dann in meinem Herzen. And what I do now is what He tells me to do. Und jetzt, was ich tue, das erfahre ich von ihm. Er zeigt mir den richtigen So Weg. somebody can call on Him and ask Him to come into his heart. Ja, ich möchte den Zuschauern Mut machen, einfach den Namen von Jesus anzurufen und er kommt in unsere Herzen, er lebt And then He changes your life und er verändert unser Leben and changes everything around you. und er verändert auch die ganze Umwelt, die ganze Situation. And this is why we should run away from these things that we made covenants with, Ja, deshalb sollten wir von Dingen weggehen, mit denen wir Bündnisse gemacht haben. because those things, they follow us. Denn diese Dinge, die folgen uns. Also wenn wir Festlegungen getroffen haben, So die we nicht mu- gut sind. we must Can you give an denounce- example, please? Like Beispiel? like getting involved in some occultism, Wenn Sie zum Beispiel in Okkultismus gekommen sind, Others make vows and Wenn Sie- agreements, wenn Sie dann Versprechungen gemacht haben, and you must denounce those things and say, I don't want them. dann muss man diese Dinge revidieren und sagen, ich will damit nichts mehr zu tun haben. Ich trenne mich von all den Festlegungen, die ich gemacht habe. And we must look at our family also Wir müssen aber auch unsere Familie anschauen and see certain things that come through our families. und Dinge sehen, die durch unsere Vorfahren, durch unsere Familie in unser Like Leben kommen. spirit of poverty, Geist der Armut, immorality, unreine Geister, and sometimes drunkenness. Alkoholismus. Because sometimes your father was a drunkard, you also become a drunkard. Ja, wenn der Vater zum Beispiel Alkoholiker war, dann ist es oft so, dass der Sohn auch dem Alkohol zugetan ist. We must cut off those things. Wir müssen diese Dinge uns davon komplett trennen. So we must look at your family Wir sollen unsere Familie and anschauen look at the patterns in the family. und dann sollen wir uns das Muster in der Familie anschauen. Like others is divorce, Wenn da zum Beispiel viel Ehescheidungen sind, others gambling, ist da Spielsucht. like David in the Bible. Ja, ja. They had a problem in the family. Ja, David, you mean David, also the king. ja, David hatte ein Problem in der Familie. He had a problem with women. Er hatte ein Problem mit Frauen. And look at his children. Und auch seine Kinder hatten Probleme mit The Frauen. firstborn Ammon, Der Ammon he sleeps with his sister. hat mit der Schwester geschlafen, also Inzest. Absalom, Absalom, his other son, nächster he Sohn, sleeps with 10 of his father's wives on the roof. auch Inzest. Er hat mit 10 von seinem Vaters Frauen geschlafen auf dem Dach. Also direkt auf der Dachterrasse. Solomon ends up with 1,000 women. What? Solomon.
Oh ja, He had 1,000 women. Salomon hatte 1000 Frauen. So you see that I that see is that. a problem. Yes, that's So you can look at your own Aha. family. Also Salomon hatte ja 1000 Frauen, also da war irgendwie ein unreiner Geist in den ganzen Generationen. When you see that problem, Wenn man dieses Problem sieht, you must tell God to cut it off. wir müssen dann Gott fragen, dass wir davon getrennt werden. Because the Bible says Weil die Bibel sagt, in Deuteronomy chapter 5, 5. Buch Mose, Kapitel 5, verse 8 and 9, Vers 8 und 9, that the sins of your forefathers dass die Sünde unserer Vorfahren shall follow you from the third and to the fourth generation. ja, von uns folgen werden, dritte und vierte Generation. So Yes, we I must- believe so too. we need to deal with that as Ja. well. Da müssen wir uns drum kümmern und wir müssen auch um Vergebung bitten und dann diese Sachen von unserem Leben trennen. Also illness, right? Yes. there are some Krankheit diseases. auch. Ja. Asthma, Asthma, TB, some of the TBC, high blood pressure, ja, some of Bluthochdruck, Yes. yes. the diabetes, Cancer, cancer. Krebs, ja, Yes. Diabetes. Yes, so some of those things you can see that they are Das- coming aha. through Ja, das you ist know, the also loins. quasi von Generation zu Generation geht es oft weiter, diese Erbkrankheiten. So- Und Jesus kann uns davon heilen und befreien. So we It's go, wonderful. we go before God, Wir gehen zu Gott, like Ezra chapter 9, wie in Esra 9, Nehemiah chapter 9, Nehemiah 9, Daniel chapter 9. Daniel 9. When they go before God, Wenn sie in Demut they say, zu Gott gehen, forgive me and my forefathers, vergib mir und meine Vorfahren, because we have sinned against you. weil wir uns versündigt haben gegen dich. So we can go before God So können wir vor Gott, zu Gott gehen. to ask for forgiveness for our own sins and our sins of our parents. Ja, und um Vergebung bitten für unsere Sünden und für die Sünden unserer Vorfahren. So it's very important for us. So ist es sehr, sehr wichtig für uns. But Jesus can set you free. Aber Jesus kann sie frei machen. He Yes. can set free somebody like me from deep Ja, ja. Africa. Ja. He can set free anybody. Ja, wenn jemand, also wie ich komme vom tiefen Afrika, wenn Gott mich frei machen kann, dann kann er auch jeden, der dieses Programm anschaut, frei machen, wenn sie möchten. The will is important. To Yes, want there it. is nothing impossible with God. as long as Gott we kann give our alles. lives. Gott kann alles. Ihm ist nichts unmöglich, aber er möchte das, dass wir unser Leben ihm geben. So it's important for us to start looking at our own lives. Ja, Are you zuerst müssen wir. happy? Sind Sie glücklich, sagt er. Are you happy where you are? Sind Sie glücklich, wo Sie sind? If without Jesus there is no joy. Ohne Jesus gibt es keine tiefe Freude. So you should never wait anymore. It is Ja, time to ja. just go and lay to Jesus. Ja, Sie sollten nicht länger warten, sondern kommen Sie zu Jesus und geben Sie Ihr Leben Jesus, indem Sie einfach sagen, Herr Jesus, ich gebe dir mein ganzes Leben. Bitte offenbare du dich mir. He doesn't I said- condemn anybody. Er verdammt gar niemand. Yes, Yeah, you were saying that's right. something. Yes. Yeah, yeah. You see, some of us might say, "Oh, I've done so much," Und manche würden sagen, oh, ich habe so viel getan. but the Bible says, even if your sins are like red, Auch wenn eure Sünden blutrot sind, they shall be white as snow. das wird ganz weiß. Es wird vergeben, wenn man ehrlich ist und es wirklich bereut. He Yes. didn't come for the righteous; he came for the wicked people. Jesus kam nicht für die Gerechten, sondern er kam für die eigentlich Korrupten, für die Bösen kam er. You are the right person. Er sagt, Sie sind die richtige Yes, you Person. are the right person because you are in sin Ja, and you are wenn Sie in wicked. Sinn sind und wenn Sie Böses tun. That's what he came for. Für diese Menschen kam So Jesus. run to God with your life Ja, now. rennen Sie jetzt zu Gott mit Ihrem Leben, also geistlich gesprochen. Gehen Sie im Gebet zu ihm jetzt. And you will see what Jesus will Would do. you like to pray for the viewers? Yes, yes. I want you to open up your heart Ich möchte, dass Sie Ihr Herz öffnen, as we pray. während wir jetzt beten. Maybe you are sick. Vielleicht sind Sie krank, Maybe there is a need in your life. vielleicht haben Sie ein Problem.
and you say, Jesus, I want to be free. Und wenn Sie sagen, Jesus, ich möchte frei sein, I want to pray with you now. ich möchte mit Ihnen jetzt beten. And as I pray, just open up your heart. Während ich bete, öffnen Sie bitte Ihr Herz. Let us pray. Lassen Sie uns beten. Dear Jesus, Lieber Herr Jesus, I come to you today ich komme heute zu dir in the name of Jesus. im Namen von Jesus Christus. I am a sinner. Ich bin ein Sünder. I have sinned against you. Ich habe gegen dich gesündigt. My parents have sinned against you. Meine Eltern haben gegen dich gesündigt. But I come to you Aber ich komme zu dir, because your word says, weil dein Wort sagt, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. wer immer den Namen des Herrn anruft, wird gerettet. I call upon your name now. Ich rufe jetzt deinen Namen an. Save me, Errette mich, heal me, heile mich, deliver me befreie mich in the name of Jesus. im Namen von Jesus Christus. Amen. Amen. Let me pray for you. If you have prayed that prayer, Wenn Sie jetzt dieses Gebet mitgesprochen haben, believe möchte ich Jesus nochmal zu Ihnen sprechen. Glauben Sie Jesus jetzt. Father, in the name of Jesus, Vater, im Namen I Jesu, pray for the viewers right now. ich bete jetzt für die Zuschauer. I break the power of the enemy over their lives. Ich breche die Macht des Bösen über I ihr Leben. rebuke every spirit of the enemy over their lives. Und ich widerstehe jedem Geist, der über ihrem Leben ist, The bösen Lord Geist. rebuke you now. Im Namen von Jesus, Loose their lives. du gehst jetzt im Namen Let Jesu. them go Du lässt sie gehen. in the name of Jesus. Im Namen Jesu. You spirits of infirmity, sickness, Du Krankheitsgeist. we break your power. Wir brechen deine We Macht. command you to let go Wir gebieten dir, geh. in the name of Jesus. Im Namen Jesu. Loose them right now Im Namen Jesu, lass to sie the glory los. of God. Zur Verherrlichung Gottes. Lord, send your angels now Vater, schick jetzt deine to Engel, bind these spirits um diese Geister zu so that your binden, people will be free. dass deine Menschen frei werden. Amen. Halleluja. God bless Amen. you. I have one more question. Okay, We are now in Israel, right. in Jerusalem, Yes. and the situation is now very hard. Mm. What is your prayer for Jerusalem? Also ich habe ihm gesagt, ich wollte noch ein letztes Wort an ihn richten und die Situation hier in Israel ist gerade schwer. Und was betet er für Israel? What does he pray for Israel? I have to pray according to the word of God Ich muss beten gemäß des Wortes Gottes der Bibel. because God promises that in the end times I am going to bring the Jews from all over the world to Yeah. come back in Israel. In der Bibel steht, dass in der Endzeit Gott sein Volk, die Juden aus allen Ländern hierher nach Israel zurückbringt. So this is one of the signs that we are coming to the end of the age. Und dass die Juden jetzt schon aus glaube ich, über 120 Nationen hierher zurückkommen, das ist schon Zeichen, dass wir in der Endzeit stehen. Because we can see the Jews coming back to the land. Wir können das wirklich sehen. Die sind zurückgekommen in dieses Land Israel. So when we are praying for the situation in the land, Wenn wir beten für die Situationen des Landes, we don't pray against people. beten wir nicht gegen Menschen. It is not, Palestinians and the Jews. Es ist nicht Palästinenser und Juden. No, it is to do with what God has said about this land. Nein, wir beten, dass Gottes Wille geschieht für dieses Land. God loves everybody. Gott liebt alle. Thank you very much. God bless you. Thank you. Thank you for the mighty testimony. God bless. Vielen Dank. Danke. Vielen Dank. Ja. God bless. Ja. Amen. Thank you.